Okay, Leit, Endspurt bei Ocarina of Time. Un wir marschieren jetzt gleich wieder rein, oder? Tät ich sagen. Wir müssen die Siegel brechen. Wenn ich mich recht entsinne, da hab ich schon zwei erwischt, oder? Un vier haben wir noch. Ja gut, die kriegen wir auch noch klar. Bei der spätesten Runde, was für eine Reihenfolge? Ja, nee, wieder. Und, was möchtest du? Willst du was? Warte mal. Da kann ich vielleicht die Feuerpfeile brauchen. Und da brauch ich vielleicht noch mein Auge der Wahrheit, oder? Gibt's da was? Nein. Pass auf, er flattert da rum. Pass auf, das brennt. Oh Gott, auf Zeit. Zu meiner Freud. So, da kriegen wir jetzt Rubine, ja toll. Oder vonnöten. So, mein Bruder. Probleme? Noch nicht, oder? Aber gleich. Pass auf, da gleich mal hochgesprungen. Also links rum machen wir das nicht. Also, oh Gott. Freunde, hurtig. Okay, Braten weg. Aber da hinten, oh Gott. Ich glaub, er braucht was. Wenn er was braucht, dann kriegt er was. Hopp, hopp, taugt dir das? Scheiße. Und fort war ich. Pass auf, gestunt hat er mir nix, oder? Die Sau. So, Pfeile sind fort. Praktisch halber. Die Flasche ist auch fort. Und ich genauso. Pass auf, Mann. Läuft wieder gar nicht, gell? Eigentlich wollt ich in der Folge eigentlich durchbritteln. Bis zum Ganondorf. Aber ich glaub, das wird nicht drin sein. Bei meiner Spielweise. Pass auf, braucht er Feuer? Das Brocken hier. Ja gut, nicht ganz. So, das war nix. Ja, wir suchen die Stelle der 1000 Tode. Link, Baby, schaff ich nicht. Schaff ich doch. Mit Mühe und Not. Bei der Blämidorf interessiert nicht, oder? Du Pfeife. Ich mein, der blöde Blob, der ist nicht schwer, gell, aber ein bissel lästig. Blob, Baby. Hier doch. Voll. Also, wollen wir speichern die. So, meine, er hat mir nur 1000 Mal. Weiter, Pfeile. Kriegen mer die? Jawohl. Alter, des brennt. Un ich spring. Oh Gott, wo ich do bin. Pass uff. War en Schritt zu weit, tät ich sagen. Also Link. Beherrschung. So, ich krieg do en Kistel. Super. Wie gehn mer widder noch rum? Hey, Glück, dass die do is. Pass uff, des große Geheimnis. Was tät denn do noch geben? Der Titanhandschuh. Tatsächlich. Pass uff, hallo, die, oder wie? Titanhandschuh. Für was hab ich dann die annern gesucht? Aber jetzt muss ich grad do oben gehn. Do sin mer mit dem Pfeil. Gehn mer bis do hinten. Wobei, do, Michi. Pass uff, en Wegel. Also, der bleibt. Un der Schalter. Wahrscheinlich wie des, oder? Also, des wirkt des Gleiche. Wart emol. Energiesporen. So, wie schaut's aus mit meine Gleitstiefel? Damit ich rumgleite. Na gut, do gleit ich net um. Okay, Buam. Herum warte. Aber wir wollen die so drum. Ja, wie gehn mer denn von do? Do um. Aber net verroten. Also, do gibt's en Wegel. Oh Gott, des hab ich noch net gesucht. Dieser Depp. Wobei, von do schun. Geht des net? Gleitstiefel, raus do. Ich hau die. Geht des? Was sagt er do? Sehr fix. An jede Eck braucht er anneres Werkzeug. Aber Kumpel, jetzt widder do ummi. Haut er des hi? Theoretisch haut's hi. Praktisch net. Oida, eine harte Nuss. Pass uff, do brauch ich do runner grad noch mein Ding. Mein Lichtpfeil. Bei de Pfeile. Wie schaut's aus mit de Bierflaschen? Jawohl. So gnädig war er. So, dann hab ich jetzt des dritte Siegel gebrochen. Un drei bleiben noch. Bitte rette die Prinzessin. Tu ich die ganz Zeit scho. Haut grad net so hi. Mein Gott, is ja Ganondorf. Dass ich des so kompliziert mache muss. Der kann einfach do rowwe geh, oder? Dann raffe mer do unten. Mei, mir is des wurscht. Ah, dort im Feuer. Was sagt er dann? Auf Zeit oder brauch ich die Feuerrüstung? Aha. Ah ja, was rupp ich do? Der Blöde geht unter. Aha. Des weiß ich schun, dass ich do net reinkomme darf. Oh Gott, wie mach ich des? Freunde, do muss flott sei. Flotter als sunst. Oida, gleich widder speichern. Aber wie komm ich denn? Do hinten noch net. Pass uff. Vielleicht muss ich. Wobei, ich roll mer jetzt mit dem durch. So, volle Freude reingesprungen. Oh Gott, der geht gar net aus. Pass uff, Bub. Wie lauf ich do? Mer müsst theoretisch mit de Viere laufen. Un mit dem Hakel umziehen, oder? Un der Link is net der schnellste Sprinter. Oh, Scheiße. Was gibt's denn sonst noch für Möglichkeiten? Oh, Baby. Bin zumindest do umgekommen. Pass auf, was ist das für Blödsinn? Ja, du Heiliger. Man übertreibt das. Pass auf, geh ich do unter? Nee, wieder. So, man müsst jetzt do umspringen. Aber geht das aus mit die Gleitstiefeln? Höchstwahrscheinlich nicht, oder? Ja gut, die ist klump. Besonders weit kommt mit denen nicht. Pass auf, do ist ein Hakel. Klangt der do um mich? Niki. Pass auf, von do aus und dann rechts um, oder? Den Plan. Bissel bereinige. Holt sich schon aus. Warte, Link. Die steht gewickert. Die steht gewickert. Hey, Bummi, gespeichert. Das spart die ganzen Blamagen. Vorsicht, da brenn ich durch. Was ist das? Ja, Schneckerl. Schleich dich doch. Ja gut, wollen noch. So, jetzt hab ich grad das Problem, dass ich um muss. Pass auf, Auge der Wahrheit sagt nix. Hat man heuer gleich lang nicht, oder? Auf die Empfindung. Super. Da volle Freude eingesprungen, gell? Geht ja so. Ja, Kumpel, hol dich out. Hab ich jetzt möglich. Oida, was für ein Terror. Und eine Formflaschen. Wenn ich bitten darf. So, dann warte ich jetzt, Nummer 4. Ja gut, 20 Minuten, zwei Siegel. Bleiben grad noch zwei. Bleib da drin. Da rein in die Klump weg, ey. Pass auf! Komm mit, du. Schweinerei oder was? Ja, was? Was du, oder was? Na, sieh her doch. Blöde Kuh. Mausi! Oberdroschen! So, mein Key hab ich. Das hab ich in die Kisten da. Was is da drin? Ja, war klar, oder? Bumm, ich hab Speyer gehabt. Ich sag dir, hör ab. Deine blöden Kisten. Wobei, es könnte sein, dass ich noch en zwotten brauch. So, zwischendrin mal wieder eine Melodie, gell? Zur Beruhigung. Aha, der war aber leicht. War einfach zu leicht. Wenn ich da nur auf Zeit. Du geh, bitte ins Kreuz rein. Der Fick geht zu. Wo is der Lette? So, zumindest net. Ein Kampf gegen die Uhr. Und wie schaut's aus? Siegel? Bist du nicht da? Aha, da is. Hab ich schon gewundert. Nein, warte mal. Ja, die Goodies. Okay, Leit. Dann hammer grad noch eins. Ja, schnell jetzt. Jeder hebt die rum, gell? Da warten kann doch keiner was. Und die letzte Siegel könnt Wasser sei, oder? Wassersiegel, wo bist denn? Und da war nicht so willig, der Ganondorf. Dem hau ich sei Nosengrün blau. Pass auf, da drüben gibt noch mehr. Oder muss dort rein? Oh, Scheiße. Ja, is nochmal. Link reißen zusammen, mir flöten nix. Wo sagt das Auge der Wahrheit? Schweinereien? Nein. Ja gut, also sieh doch. Bei der Energie loben wir. Wahrscheinlich brauch ich wieder mal wieder, nicht so. Die geht dicht, oder was? Der Scheißgeist. Wie schaut's aus? Hat er Flaschel frei? Blaues Feuer. Hammer eh noch. Serienmäßig dabei, gell? Ja, die schmilzt da. Und die nehm ich noch mit. Oh Gott, Blöckeschirm. Mein Gerät, Fred. Hat der Plan nicht, dass ich Hütte uff muss, oder was? Nein, Link. Aber wie krieg ich den? Den da hinten. Warte mal. Aber der wird wieder knobeln. Pass auf, den versenkt. Aber, ich mein, geht aus, oder? Lenk hurtig. Bei der Top-Blaues Feuer. Ja gut, die ruhig weg, gell? Interessiert doch nix. Da brauchst du wieder den depperten Hammer. Pass auf, wenn du noch Minuten Zeit hast, ist es. Wobei, es geht. Hey, ich mein, ich brauch en Block noch dazu. Okay, Bub, der letzte Siegel. Da schau her, mein Zukünftiger. Werlich, mein Liebster. Ja gut, die wird mein Knackhaus, gell? Die wird nimmer los. Ja, dann du, jetzt komm her. Jetzt hat die Siegel fort. Ich bin bereit für den großen Rambazamba.